Grüßt eich, do de Feido is do. Heit spole ma widder Medieval Dynasty. Ich frei mich wie e Schnitzel. Relativ klar, das Ziel, die Jahreszeit überleben. Schauen, dass ma vorwärts kemmen, dass ma die Steuern zahlen kennen, dass ma genug Geld haben für nächste Projekte. Und dann schauen ma, wie weit dass ma heit kemmen. Ich weiß noch net, wie lang dass ma machen, aber das ergibt sich dann aus dem Spielen. Drum dad ich sagen, stesse ma gleich ein. Jetzt hoff ich, dass das heit besser funktioniert wie gestern. Ja. So mag er das. Aber jetzt den Ton hab ich an. Ton haben ma an. Sehr gut. Jo, da sind ma. Schnell zwei Felder sind gemacht. Wir haben e Loch in der Wand. Wieso haben wir e Loch in der Wand? Aufrüsten, Reparatur. Wieso haben wir e Loch in der Wand? Haben wir da zufällig grad was eingesteckt, gell? Nee, natürlich nicht. Dann holen wir uns jetzt Rundholz. Wieso haben wir da ein Loch in der Wand? Ich dachte, wir haben alles repariert. Haben wir nicht alles repariert? So. Rundholz. Wir haben wohl nicht alles repariert. Ich weiß nur, dass wir Messer gemacht haben. Und dass das Ziel war, Messer zum Sammeln. Wie viel Messer haben wir? Weiß ich nicht mehr. Messer haben wir 40. 40 Messer macht das meiste Gewicht auch aus inzwischen. Schaufel haben wir immer noch keine, gell? Schaufel ist auch eins der Ziele heute, dass wir die Schaufel dann haben. Die haben wir uns schon gekauft, das weiß ich noch, aber naja. Ja. Da liegen Steine. Ach so. Oh. Wir können da landwirtschaftliches Wissen, mehr Fertigkeiten, also Aktivitäten, wissen wir noch nicht. Gewisse 5 % längere Haltbarkeit für Werkzeuge für Feldarbeit. Machen wir genauso wie bei den anderen erst einmal so, aber da wollte ich gar nicht hin. Ich wollte schauen, ob der Kollege noch soweit glücklich ist. Ach so, das ist Jagdhütte. Na? Zurück. Zurück. Olaf, Holzfäller. Er tut. Ich bin übrigens echt gut in Mathe, ist mir aufgefallen. So, na, machen wir so und so. Jetzt müsst's doch passen, ne? Das ist doch viel besser, ja. Passt schon. Werd schon, werd schon, werd schon, werd schon hinkriegen. So, mir deren weiter Sterne sammeln und da liegt noch einer, weil wir's grad gesagt haben. Stecker sammeln. Damit wir mehr Messer machen können. Wir sollten vielleicht was essen und was trinken. Spinnst du, wir sind ja fast hie. Du hast zum Mitnehmen. Oh. Wunderbar. Da flackern die ganzen Sterne. Machen wir erst einmal den hier. Jetzt essen. Da liegt noch einer. Aber jetzt kenne mir eh schon kaum noch was dran. Haben wir noch was zum Essen einstecken? Ja, wenigstens ein bisschen was schon hier. Uns fein Steckern, ohne Ende Steckern. Das ist der erste Tag. Ach so, nochmal schauen, Journal F. Scheune bauen ist auch noch, steht auch noch. Da sind bloß zwei Brandholz drin, sehr gut. Jetzt holen wir uns Fleisch. Dann müsste noch genug da sein. Und dann tun wir uns Stecker schnappen, da muss halt auch noch genug da sein. Und wir müssen wieder Stroh sammeln gehen. Das war auch noch. Jetzt machen wir erst einmal noch weitere 10 Messer. Das sind dann schon, das sind jetzt nochmal 110 an Geld. Ja, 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 ja. Finden wir gut. So, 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 so. Und dann dern wir wieder Sterner sammeln. Da haben wir doch da unten grad festgestellt, dass die da alle ziemlich genau am Ufer flackern. Wieso flackt jetzt da eigentlich kein Schnee? Das ist wurscht. Was bist du Tolles? Nichts. Wir essen noch was. So finden wir das mehr oder minder gut. Da liegt noch einer. Den mit. Da flackern noch welche. Die Großen kann er mitnehmen, teilweise die Kleinen nicht. So. Aber flackern noch so viel rum. Die mag ich nicht wegtun. Also, tu ich auch nicht. Aber eigentlich tät ich's gern gleich mitnehmen. ma do mal schnell. Alter, wie viel Sterner do noch umeinander flackern. Es werden mehr. Stecken. Was mir aa noch schauen müssen, früher oder später, is, welche Viecher mir uns als erstes anschaffen. Ich dät gern irgendwelche Viecher anschaffen, die was Dünger produzieren, weil der Dünger wär nämlich richtig teuer auf Dauer sonst. Die haben ma schon umgehaut und aa schon entastet. So, grad schon wieder was runtergefallen. Entasten. Entasten. Is jetzt der schon entastet? Zeit des, wie des ausschaut, als entastet. Ja, es hat wohl als entastet gezählt. Des werden ma dann nämlich aa noch holen müssen. Des ganze Rundholz, beziehungsweise mir müssen ja nur e Scheune bauen. Da kann ma dann schauen, dass ma des gleich hernehmen. Hau drauf. Nichts verändert, aber plötzlich getroffen. So, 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 jetzt schaut das hier so aus, als wär das alles. Das is aa schon Rundholz, genau. So, dann wieder. Messer basteln. Da kann ich jetzt wieder net gehen währenddessen. Dann stehen ma wieder e bissel rum. Ja, also wirklich schnell geht's heut net. Mir san eh viel zu schnell gewesen am Anfang mit da Heisel bauen und Plump. Da müssen ma schon schauen, dass ma bleiben, wo ma san. Und schon san ma nimmer überlastet, das is total gut. Wie viel Stecker haben ma noch? Sterne haben ma aa noch, schau her. Den hat er schon, dann haben ma die Stecker noch net, den Stein wird er net kennen. Diese ganzen Traps hier von den Viechern san aa nett gemacht, muss ich sagen. Mir müssen aa net zwanghaft was kaputt machen. Ich weiß aa noch net, wo mir die Scheine hiestellen, weil eigentlich mag ich die Scheine schon in der Nähe von die Veedel haben. Mal schauen. Da möchte ich jetzt gerne auch mal wieder. Ja, machen wir zwei. Dann haben wir eh keine Stecker mehr wahrscheinlich. Dann können wir gleich den nächsten Baum umhauen. Ich kann mich noch entsinnen, dass die Scheune wahnsinnig groß ist. Und wahnsinnig viel Material braucht. Aber es sind ja genug Baum da, wir haben ja einen Wald nebendran. Du einzelner Baum stehst dann auch blöd umeinander. Oh, ein Ahorn. Ein Ahorn. Und wieder sechs Stecker. Haben wir schon wieder genug Stecker für ein Messer? Wie willst denn du rein? Den find ich gut, der bleibt einfach stehen. Bleib auch einfach stehen, genau. Da bleibt das Rundholz, na, das Rundholz fallt dann doch noch irgendwann. Sehr schön. Is gefallen. Oh, wie gefallen. Oh, wie gefallen, gefallen. Holzi, Holzi, Holz. Ich und mein Holz. Dann machen wir schön einsammeln, da fällt mir was auf. Nein, Idiot. Genau. Ah, Fuß eingeschlafen. Aber ich sitz so gern mit dem Fuß oben. Lass ma den anderen dabei einschlafen. Okay, jetzt is soweit, dass ma wirklich vollgepackt san. Jetzt haben wir aber auch falsch. 62 Messer dabei. Ja, da darf man dann schon mal. Dann fangen wir jetzt an. Wir packen jetzt die Messer in unsere Hütte. Und dann dern ma noch Holz sammeln. Holz sag ich schon, Stroh fürs Dach. Weil das Dach is groß und dann dern ma die Scheune, dern ma die so frontal vor die zwei Felder stellen, oder? Ja, ich glaub, das find ich gut. Später soll ja dann da noch e Straß durchgehen. Hasi, irgendetwas stimmt mit Hasi nicht. uns immer dabei haben. Dun mer schnell das Fleisch anbraten. Vom Hasi. Haben wir noch irgendwas dabei, was wir nicht brauchen? Genau, das meinte ich. Wir haben nicht genug Platz hier drin. Bin ja mal gespannt, wann's jemanden gibt, der für uns Sterner sammelt. Dann gehen wir jetzt wieder Schilf sammeln. Dann müsst noch genug da sei. Und das wächst ja alles wieder nach. Ja, da is noch mehr als genug da. Schaut eich das an. Das läuft. Ich weiß gar net, ob uns das was ausmacht, wenn wir jetzt in dem kalten Wasser drin stehen daden. Ob wir das merken daden. Können wir mal testen. Schaut aber bisher nicht so aus, muss ich sagen. Na, jetzt nimm doch. Du sollst net schon wieder saufen, du sollst das Schilf sammeln. So, jetzt haben wir wieder 150 Schilf mehr. Jetzt könnt ma schauen, dass ma noch, wie viel braucht man für die Scheune? Gewinnung hier, Nutzpflanzen, da ist bestimmt eine Scheune dabei. Schon 10 Rundholz, ja, die flackern ja locker davon. Die Frage ist, können wir, wenn wir jetzt noch 10 Rundholz aufnehmen, überhaupt noch laufen? Das ist jetzt die Frage. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, ja, locker, sieben, neun und 10. Zum gewünschten Ort tragen, wobei ich gern ein bisschen Abstand, ich würd's gern da herstellen irgendwo. Gebäude, Nutzpflanzen, Scheune und dann so daher, weil da kann man nämlich durchgehen. Sehr schön. Hammer raus. Und dann kann man direkt das Dach schon mal so weit herrichten. Nein, das wollte ich nicht. So. Nee, jetzt is mir der Hammer wieder kaputt gegangen. Ich krieg noch en Vogel mit dem Scheiß. Was brauchen wir für en Hammer? 10 Stock und Rundholz. Drei. Rundholz nehmen wir gleich zwei, drei nehmen wir mehr mit, so. Und dann haben wir Stick, Stick und Stick. Hammer bauen. Und dann, weil wir schon grad da sind und da noch so viel Rundholz flackt, nehmen wir das natürlich auch mit, bis dass wir ein bissel angeloden sind. Flockt da noch? Da flockt noch so viel, wir haben so viel Baum umgehaut. Ich hoff, dass wenn wir die noch net fertig haben, also ich weiß, dass wir's fertig kriegen werden, aber ich mag's ehrlich gesagt net fertig kriegen, bevor wir net Steuern gezahlt haben, weil wir pro Gebäude Steuern zahlen müssen. Jetzt tun wir da noch Eis sammeln. Das andere Rundholz für uns. Hier haben wir jetzt alle Rundhölzer eingesammelt. Aber da flockt noch. Genau. Wir haben alle Rundhölzer eingesammelt, die wir derweil abgeschlagen hatten. Das sieht soweit gut aus. Jetzt brauchen wir da bloß noch Steckern. Und jetzt wird's eh düster. Was können wir noch irgendwie, wir könnten da noch Holz draus machen. Speere könnten wir noch draus machen aus dem Zeug jetzt. Das ist okay. Gebäudetechnisch. Gewinnung. Nein. Jagd. Jagdhütte hammer schon. Speicher. Ressourcen- und Lebensmittellager. Craften. Werkstatt. Die werren mer aa noch bauen, weil für die Werkstatt brauchen mer nämlich acht Rundholz, mir haben bloß viere. Aber die brauchen mer für die blöde Schaufel, wenn ich mich recht entsinne. Und ohne die blöde Schaufel werren mir das ganze Zeig net los. So. Das heißt, mir dären jetzt erst emol was essen. Oh. Weniger Schaden, langsames Ausdauerverbrauch bei Bewegung, schneller Bewegung, das Blocken. Das hab ich immer noch nicht raus. Das machen wir. Ich wollt was essen. Warum du ich das net? So, jetzt haben wir wieder mal ein bissel was gegessen. Dann planen wir auch schon die. Na, die planen wir noch nicht, mir dären jetzt wieder eisammeln. Das heißt, Rundholz raus, da haben wir noch, glaub ich, was dabei. Genau. Wieso ist da jetzt weniger Holz drin? Der soll da Holz neilegen und keins rausnehmen. Hey, du Sepp. Ah, okay. Das war jetzt nicht der Plan. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir in letzter Zeit ergangen? Schon, das ist nicht der Plan. Das war auch nicht der Plan. Grotzenesen. Zwei. Deine Stimmung ist ja total für den Arsch. Aber du kanntest da mal was arbeiten, anstatt dass du da rumstehst und blöd schaust. Wir könnten die auch, was, jetzt muss ich mal schauen. Du jagst aber auch nicht gern. Ja, überhaupt nicht. Schon, das ist nicht die Idee gewesen, dass du dich da jetzt schon wieder draufschmeißt. Das war nicht die Idee. War nicht die Idee. Nein. Dann musst gehen. Das ganze Gesicht wieder voller Fei und wieder schonifiziert. Ah ja, er tut doch was. Er tut. Das ist doch schön. Wir gingen, wir kannten, ich weiß nicht. Wir schnappen uns die Stöcke und es ist wurscht, wir zahlen die Steuern einfach. Ich hab keine Ahnung, wie viel Steuern der von uns haben will. Aber wahrscheinlich viel zu viel. Aber dann wär jetzt die Aufgab erledigt und dann kann ma schauen, was die nächste Aufgab ist. So. Stecker wieder zurückbringen, Fleisch holen, weil wir müssen wieder was essen. Jawohl, wir müssen essen, wir müssen, was? Wir müssen einen Bären, zwei Wisent, drei Wölfe und 10 Hirsche da hauen. Das heißt, F, E, F, falsch. Genau in die andere Richtung soll's gehen. Und das Stroh kommt auch da rein. Und da nehmen wir uns fünf mit, weil wir aus dem Zeig jetzt nämlich Speere bauen. Die haben wir auf acht gesetzt gehabt, gell? Ja, genau, aber da ist nicht mehr. Auf die acht. Und dann dun wir uns noch ein Fleisch holen. BZW in dem Fall Beeren, weil die verderben uns schneller. Uns ein bisschen mit Beeren vollgefressen. Und dann gingen wir jagen. Für den Bogen brauchen wir dann noch Schnur, die wir bauen müssen. Das muss ich ein bisschen lauter machen bei mir, weil ich sonst die Viecher nämlich nicht hör. Jetzt haben wir's geschafft, jetzt ist der andere Fuß eingeschlafen. Da ist Wisent. Ich hoff, dass fünf Speere reichen für die. Oh, Scheiße. Viere haben gereicht. Ja, spinnst du? Ein Riesenviech, hä? Oh, eingeschlafen. Anders hinsetzen. So, Wisent sind da auch immer zu zweit unterwegs, wenn ich mich recht entsinne, oder zu dritt sogar. Auch Herdentiere. Bär, der ist dann hinten bei der Mine, das weiß ich auch noch, und dann wird's aber schon wieder eng. Da ist es, das zweite Wisent. Ich hätt's Büffel genannt anstatt Wisent. Der muss sitzen. Voll dort um. Sehr gut. Puh. What a luck. Autsch, der Fuß tut weh. Gut, die zwo Wisents hammer. Wölfe, Bären, Hirschen. Da is e Has gewesen. Reh. Hirschen und Rehen zählen gleich, wenn ich mich recht entsinne. Oh, verdammt. So flackt mer noch, ich hab doch bloß einen geschmissen. Das dritte Wisent, nein, mit dem mag ich mich jetzt trotzdem net anlegen. Bist du das Reh mit meinem Speer? Ja, mach doch. Muss das Wisent da jetzt rumstehen? Wenn das mich trifft, bin ich hie. Ja. Ganz gut. Der zweite Hirsch, ab in Arsch eine. In Arsch eingeschossen. So. Warum rennen die Viecher mir mit meine Holzstecker davon? Du hast da was, was mir gehört. Gib mir das. Gib mir meinen Holzspieß. Echt jetzt? So. Jetzt sind aber unsere Speere alle hinüber, beziehungsweise irgendwo verloren gegangen, weil die blöden Viecher die ganze Zeit mit denen rumrennen. Ach. Essen noch vierbeinen. Und dann machen wir jetzt wieder Spießer. Wir könnten auch nur zwei Messers machen. Jetzt machen wir erstmal sechs Spießers, dass wir da vorwärts kommen. Dann sind wir immer noch überladen, dann machen wir noch die Messer. Jetzt können wir wieder natürlich acht legen. Die acht in die Hand nehmen. Und wenn wir dann, wir gehen jetzt einfach weiter und dän weiter jagen, weil wir werden zum Ende vom Jahr ja wieder in die Hütten eingebeamt. Was? Wenn ich das nicht getroffen hätt. Du lebst immer noch. Ja, Wahnsinn. Das is für e zahs Vieh. Ja, schön lauf. Ich tu erst den zerlegen, bevor ich mich auf weitere Jagd begebe. Muss sagen, der is schon eiskalt. Der schaut halt einfach zu, wie ich sei Weib zerleg, oder? Und er bleibt auch ein Hundling, der. Bleibt einfach stehen. So. Wildschweine. Ich brauch keine Wildschweine. Da hinten ist ein Reh gelaufen. Und da steht eins, da läuft noch eins. Nein, das ist definitiv ein Hirsch. Eine in Arsch. Und nochmal eine in Arsch. Bist du so blöd gewesen und stehen geblieben? Natürlich. Die Viecher san net ganz besonders intelligent, muss ich sagen. Hallo. So, so, so. Ich mag des, wenn die Viecher net weglaufen, aber realistisch is in dem Fall dann was anderes. So. Mir kennten nochmal schnell zwo Sterne aufheben, dann is noch e Messer drin. Is bestimmt noch e Messer drin. Nein, is net, aber glei is noch e Messer drin. Weil mir dären ja jetzt wieder en Baam feien. Und dann kann ma wieder Ja, hau halt am Baum vorbei, du Spast. Natürlich fällt der dahin, wo ich stehe. Bleib flache. Sehr schön, sehr schön. Und wo is der nächste? Do flackt bestimmt noch e Staa irgendwo umenand. Dies ist kein Stein, dies ist Stock. Wir brauchen auch noch einen Stock. Ein Stock, ein Stein. Und da ist ein Stock. Nochmal zwo Messer. Also, mir müssen jetzt en Haufe Geld kriegen, dann, wenn mir die Messer verkaufen und dann dären mir Steuern zahlen und dann schauen mir, wie viel Dünger und Zwiebelsamen das mir kriegen. Für die ganze Scheiße, die wir da jetzt mit uns dann rumschleppen. Keine Ahnung, ob wir irgendwie in die richtige Richtung laufen, dass wir Wölfe finden. Im schlimmsten Fall. Die Wölfe gibt's, wenn wir Richtung dem Jäger laufen. Und wenn wir dann die ganzen Messer verkauft haben und die ganzen Steuern zahlt haben und das ganze Zeug erledigt haben, dann können wir auf dem Weg zu die Wölfe uns ein paar Speere machen. Und dann hauen wir die Wölfe zusammen. Ja, so werden wir dem tun. Werden wir wieder mal eine Nacht in öffentlichen Gefilden verbringen. Ich seh noch net einmal irgendein Viech. Außer den Wolf da. Jetzt hoffe ich, dass die anderen Wölfe nicht auf die Idee kommen, mich zu fressen, bevor ich mir das geholt hab, was ich hier hab, weil drei Speere reichen scheinbar seitlich in den Wolf. So, da war noch ein Wolf. Aber mir sehn die noch net, das hammer noch net freigeschalten. Später kann man die nämlich freischalten, dass man die in diesem Modus hier seht und dann werden die rot angezeigt. Oh Gott. Ha! Aufgespießt, du Drecksack. Erwischt, auch wenn das jetzt ganz schön Leben gekostet hat. Ein bissel was hat er uns abgezogen, der Drecksack. Da muss noch irgendwo ein Speer liegen, den nehmen wir uns natürlich wieder mit, weil den haben wir vorbeigeschmissen. Der Stecker war wichtig. So, wo ist der dritte Wolf? Die sind auch immer zu dritt. Was vielleicht ein Grund dafür ist, dass wir drei erwischen sollen. Jetzt, wo's halt duster wird, wird's wahrscheinlich net einfacher, den zum Finden. Da ist er. Da war er. Aber wo ist er hin? Da hinten fetzt er. Warum fetzt denn du weg von mir? Normalerweise magst du mich doch fressen. Ich bin der Böse, der schon den Rest deiner Family gekillt hat. Wo bist du? Oder? Tust du dich jetzt von einem Wisent schützen oder was? Lassen. Sehr gut. Tät ich behaupten. Haben wir das auch schon. Jetzt müssen wir bloß noch heimfinden in der Theorie, aber das macht's ja automatisch. Einen Bären killen und drei Hirschen. Für drei Hirschen haben wir aber nimmer genug Speere. Na, da geht's net hin. Der Wisent, wenn uns erwischt, dann is Feierabend. Der Wisent, wenn uns erwischt, is Feierabend. Fluss. Irgendetwas stimmt mit Hasi nicht. Ich hab keine Ahnung, wo wir hin müssen. Ah, da hinten sind wir. Boah, spinnst du, sin mir weit geloffe. Und hier irgendwo in dem Bereich is dann die Höhle. Grüß di, Axel, schön, dass du da bist. Mein heißgeliebter Mod ist anwesend. Alles fit bei dir? Wie war am Montag die Arbeit? Da wär jetzt ein Reh gewesen und mir haben keine Speere mehr. Na, is wurscht. Far, far from home. Schauen wir mal, wie viel bringt das was. Ja, das nimmt sogar noch was weg. Dann machen wir noch ein paar Taschen, wo wir dann später. Ah! Naja, sei froh, dass du lang arbeiten kannst. Wenn du lang arbeiten kannst, hast du viel Arbeit, dann is genug Arbeit da und du bleibst, wo du bist. Wundert mich überhaupt nicht. Du wirst die ganze Nacht auf Sonntag nix geschlafen haben. Hello, my friend. How are you? Nice to have you here. A66OC and I don't can read the other one. Laggen tut's bei mir eigentlich nicht. Und bei mir steht sehr gute Verbindung. Hallo Sean. Warum? Leg dich hin und gib Ruhe. Ist Option 1. Option 2 ist, du gehst. Jetzt werden wir eh gleich im trauten Heim landen. Deswegen sammel ich da jetzt, obwohl ich eigentlich nimmer hatschen kann schon vor lauter Gewicht. Ja, so ist das. Ja, das ist Russisch, trotzdem kann ich's nicht. Ich kann ja kein Russisch nicht sprechen. Aber Hello hat er geschrieben und auf Englisch kann ich antworten, soweit. Und ich glaub, dass ich mit meinem Englisch deutlich besser bin wie manch anderer, der im Stream Englisch spricht. Das Einzige, was ich auf Russisch sagen kann, möchte ich nicht sagen, weil das wieder eine Beleidigung ist. Wobei es Russen eigentlich eher als wie Scheiße benutzen. Zumindest der, den ich persönlich gekannt habe. Da ist ein Brocken, ja, das ist schön. Jetzt müsste man eigentlich gleich gebeamt werden. Haben wir noch was zum... Nochmal drei Messer machen. Mehrere Stecker, haben wir nicht drei Messer? Einen Steher brauchen wir noch. Und Stecker natürlich. Das is der Steher. Kenne mer das aa noch mache? Jetzt beamt's uns, hab ich's doch gewusst. Ein fahrender Händler kommt vorbei und erzählt von seinen Waren in weit entfernten Ländern, die er gesehen hat. Er sagt, dass er dir ein paar Tricks beibringen kann, um bessere Geschäfte zu machen. Natürlich für einen Preis. Na, das kenne mer uns jetzt net leisten. Ich kann keine 200 Münzen dafür ausgeben. Na, na, na. Richtig, ich brauch jetzt keine Lektion. So. Weil uns der, das nette Ding. Oh, genau. So, jetzt. Neue Quest. Und zwar müsste das Steuern zahlen sein. Die machen wir jetzt als allererstes. Und zwar lassen wir die einfachen Taschen da. Wir lassen die Axt da. Wir lassen gar nichts da, weil wir können da nichts mehr reintun. Wir nehmen die Messer raus. Alle neun und, oh, das wird Gewicht. Das wird Gewicht, die kommt weg. Die kemmen weg. Die kemmen weg, das kann weg. Wir haben jetzt wieder Summer. Das kann weg. Das kann weg, das is aa nochmal richtig Gewicht gewesen. Schuhe anziehen, wir müssen ja auch nicht barfuß rumlaufen. Und die Beeren kenne mer jetzt dann wegschmeißen, die hauen mer draußen irgendwo hin. Kenne mer net. Ah, ja, ich weiß, dass ich Steuern zahlen muss. Kann ich mich jetzt bewegen wenigstens? Ja, net schnell, aber ich kann mich bewegen. Ja, so schee scho, schaut eich das an, hä? Is doch net schee. X, E, F, Fall. Vor meinem Haus liegen Beeren, die man nicht mehr genießen kann. Ich bin immer noch zu schwer bepackt. Was ist denn das? Das sind die Dinge, gell? Ah, Jesus Maria. 37 Gewicht. Was hab ich noch so schwer? Fleisch! Ich hab so viel Fleisch! Fleisch in die Truhe packen. Das müssen wir nachher rausbraten, bevor es die anderen fressen. Jetzt is da schon wieder kein Holz mehr im Holzschoppen. Wo tut denn der das hin die ganze Zeit? Ich sammel Holz und der andere vernagelt. Gott, sind mir schnell. Was mir rennen. Ah, so is besser. Wie kann das Fleisch jetzt schon erst nur noch bei, das hab ich doch heit Nacht erst gejagt. Wurscht, mir gängen jetzt unsere Arbeit machen. Das heißt, auf, Steuern zahlen. Und dann womöglich, also Messer verkaufen, Steuern zahlen und für die Na, sag's mal. Ja. Dünger und Zwiebelsamen kaufen. Jetzt hammer's. Wo willst du hin? Au. Wenn's di eigreist, gehst. Hey. Is dir egal. Gut. 116 Münzen will er haben. Jetzt sieh ich's grad, dass er schon dort steht. 116 Münzen möchte er gerne haben, die kann er gerne haben. Und wir verdienen ja an, er kauft ja jetzt dann erst einmal die ganzen Messer ei. Bis auf oans, das wir brauchen. Was is los, Dicker? Ja, genau, das hab ich mir gedacht, dass du nämlich jetzt deine Krallen einfach versuchst, wieder rauszuziehen. Alter Verwalter, wo willst du denn hin? Ich schubs di doch net obi. Da bleib und aus. Ja, Härli putzen. Härli putzen machst du mit Leidenschaft, ich weiß schon. Wo's? Stier mich nicht so an, ich fühl mich beobachtet. Boah, da haben wir ganz tolle Jäger dabei. Zwei Stück. Die Erwina, die wollt mer ja sogar heiraten. Ich möchte dir etwas sagen. Zwei. Ja, ich möchte dir etwas sagen. Drei. Ich möchte dir etwas sagen. Du hast so ganz tolle Augen. Na toll. Ich möchte dir etwas sagen. Okay. Dann nicht. Der hockt schon wieder in der Taverne. Sag einmal, macht der eigentlich was anderes? Das find ich total schade, weil ich das Spiel total gern spiel. Geh schon, jetzt gehst, du nervst mich. Zeig mir deine Ware, kaufe meine Messer. Wir haben 74 Messer, 73 davon für à 11. Das ist doch, das ist total super schade, das ärgert mich. Ich will nicht, dass das laggt, aber bei mir steht sehr gute Verbindung. Ich weiß nicht, was ich anders machen soll. So. Flachshalm, Flachs, Leinenfaden. Ich weiß nicht, wie viel wir für einen Bogen brauchen. Drei. So. Vielleicht is dein Rechner net schnell genug. Hoff ich. Ich hoff, dass das der Grund is. Nee, du nicht. Er da. Er, glaub ich, wo is er denn? Da is er. Ja, das war stark. Was? Wie viel kostet die Kuh? 5000 kostet der Bulle. Naja, super. E. Das. Der hat nämlich Dünger. Der Dünger, oh, das geht eigentlich. Dünger kost gar nimmer so viel. Das hammer's runtergeschraubt. Rüber, runter, kaufen. Und dann kaufen wir einfach mal Dünger. Wie viel Geld hammer? 1200 hammer. Ja, da kann man ein bissel Dünger kaufen. Ich hab keine Ahnung, wie groß unser Feld ist. So. Die Hälfte an Geld dafür ausgeben. Und jetzt kaufen wir uns noch Zwiebelsamen. Oder kann ich dir bei irgendwas helfen? Ich habe meinen Eimer verloren. Nein, den hast du nicht verloren, den hab ich dir geklaut. Der fehlende Eimer. Ja, dann klau ich halt irgendwo anders noch einen Eimer, weil ich weiß nämlich nicht, wie man Eimer herstellt. Du, was bist du? Du bist Kalbmännchen, kostet 3000. Ei, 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 ei. Mir müssen Kühe anschaffe. Das heißt, mir müssen ganz, ganz fleißig sparen, damit mer Viecher mache kenne. Da ist was anderes, das ist die große Jagd. Warte auf den nächsten Sommer. Der fehlende Eimer, wo, da waren doch noch mehr hier. Du bist aber nicht das. Ich werde jetzt gehen. Wer hat da noch mal aus? Da hinten ist einer. Der da. Hey du. Kann ich dir bei etwas helfen? Hallo, ich könnte deine Hilfe gebrauchen. Ich bin schon. Was wollt ihr denn jetzt? Könnte deine Hilfe brauchen, bin schon alt und kann keine Werkzeuge herstellen. Könntest du mir bitte eine Axt besorgen? Ich werde nicht vergessen, dafür dich zu belohnen. Das kann ich machen. Haben wir eine Axt dabei? Ja, haben wir. Dann nimm doch die. Jetzt setzt er sie da hin. Hier. Ah, okay, nee. Mag er nicht. Die will er nicht. So. Dann machen wir eam schnell eine Axt. Das sollte relativ einfach gehen. Steiner. Ein Steiner. Da war noch einer. Wo ist der hin? Da war grad einer. Kruzifix. Das letzte Mal hat's auch nicht so geleckt. Zwei Steiner. Hey, ihr habt dann Baum direkt vor der Tür. Wo ist Feld? Steckernfein. Steckernfein! Steckernfein. Leck ich auch? Also leckt der ganze Stream oder leckt nur das Spiel an sich? Wo ist denn der Depp jetzt? Grad eben ist er noch da dort gesessen. Ja, du bist alt, du sollst nicht mehr so viel umeinander laufen. Also bist einfach ins nächste Haus eingegangen. Ja, da ist er nicht. Ach so, da steht er. Den kann man nehmen, aber. So. Wo is die Tante mit den Zwiebelsamen? Unigast. Aber du hast keine Zwiebelsamen. Nee, du hast Essen. Wo ist die Tante mit den Zwiebelsamen? 31122131. Hey du. 31. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir in letzter Zeit ergangen? Nein, das hat dir nicht gefallen. Ich komm grad von der Feldarbeit. Das findest du gut. Das findest du bestimmt gut. Okay. So, hast du einen Moment Zeit? Wie ist die Arbeit? Ich hoffe, es geht dir gut. Ich weiß, dass du bei mir einziehen würdest, Mädel. Aber brauche ich dann ein Haus direkt für dich? Ich glaube, ja. So. Hallo Konrad. Hast du einen Moment Zeit? Ich bin kürzlich in die Jagd eingestiegen. Findest du scheiße, okay. Verdammt. Das wollte ich nicht. Oh, jetzt hab ich den Fehler wieder gemacht. Jetzt marschiert sie los. Jetzt muss ich wieder schauen hier. Management. Heimatlos. F. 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 Wunderbar. Du hast jetzt ein Haus. Arbeitsplatz zuweisen. Was kann sie denn? F. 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 Zurück. F. F. Geht nicht. Das muss ich mit der Maus machen. Ich möchte, dass du deutlich mehr Pilze wie Beeren sammelst. Vorerst mal. So. Weil die Beeren nämlich noch nicht reif sind. Ich schaffe eine neue Siedlung. Gut, wir sehen uns dort. Und dann können wir die nämlich auch, soweit ich das jetzt verstanden habe, F, F. Warum nicht? Die soll bei mir einziehen. Jetzt muss ich zurück, Haus bauen, schnell. Manometer. Wir wollten noch Zwiebelsamen mitnehmen. Ohne Zwiebelsamen gehe ich nicht. Wo ist die Tante mit den Zwiebelsamen? Sobemir hat keine Zwiebelsamen, der will nur irgendwas anderes. Vielleicht ist die Tante da oben irgendwo auf dem Feld. Die kann nix verkaufen. So eine Kacke. Wo ist die Tante mit den Zwiebelsamen? Da ist sie. Mädel, was machst du denn hier draußen? Gib mir Zwiebelsamen. F. Und da dann auch erst einmal, keine Ahnung, 25. 30, das war die Hälfte vom Geld, ein bissel mehr, 40. F, so. Vier. Und jetzt fetz. Wir müssen ein Haus bauen, damit die Tante da einziehen kann, weil die Tante nämlich nicht bei mir wohnen will. Und ich es nicht verstehe. Mensch, na. Weiber. Haben wir sie schon überholt, oder? Nee, haben wir noch nicht. Gleich haben wir sie überholt. Hoffentlich hat der anner genug gesammelt, dass wir das Haus gleich fertig kriegen. Jetzt müssen wir es überholt haben, oder? Ja, gleich. Links von uns gehen sie. Da oben sind sie. Wir sind da. Jetzt erstmal den Dünger und die Samen in die Scheune bringen. Wiegt ja ordentlich was, das Zeug. Und dann schnell Hütte bauen, damit sie glücklich ist. Dann dern wir das ganze Fleisch holen, dern das Fleisch braten, damit die Leute was zum Fressen haben. So. Holz, Stroh, Stecker und dann bauen wir das zweite Haus. Das dritte Haus. Aber wahrscheinlich müssen wir vorher noch mal was trinken. So. So. Total überladen, egal. Wieso habe ich keinen Hammer dabei? Der ist noch bei mir im Haus. Wir produzieren schnell selber einen. Gebäude, Häuser. Einfaches Haus. Einfaches kleines Haus. Immer Rundholz zu wenig. Jetzt wird's eng, dass die Tante bei uns wohnt. Komm schon. Schnauf. Und weiter. Und wir haben deutlich zu wenig Rundholz. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. So, Mädel, dein Haus ist gleich fertig. Management F, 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 Jagdhütte, F, Jäger. Zurück. F. Kein Werkzeug. Wir müssen da Spieße reinlegen. In die Jagdhütte müssen wir jetzt Speere reinlegen, dann ist alles gut. Hallo, zukünftige Ehefrau. Also du warst deutlich schneller da wie der andere. Der andere hat ends lang gebraucht. Jetzt müsst's passen. Ein Messer brauchen wir auch noch. Ich möchte dir was sagen, geht nicht. Geht das? 3, 1, 3, 2. Okay, wie auch immer, fünf. Dann das ganze Fleisch braten und dann müsste die Stimmung doch schön langsam aber auch nach oben steigen. Oh, wir müssen was trinken, wir sterben sonst. Lauf, du Sau, damit du schnell was trinkst. Puh. Fast schon wieder vergessen. Dann nehmen wir das auch gleich mit. Puh. Können wir da gleich eine neie bauen, oder? Schaut nicht so aus. Quatsch. Aber wir haben auch nicht genug Stecker, also ist das wurscht. So. Ich mach das Licht an, während der bohrt. Hallo, du bist auch da. Und jetzt? Kurz geschmust, muss reichen. Geh zum Schorni schmusen. Stinkerin. Ich muss dich zum Kastrieren bringen. Ja, muss ich. Wo magst hin? Und jetzt? Mucke. Und jetzt? Ich bin grad so verschmust und du ignorierst mich. Ja, ich ignorier dich. Der mein Fuß wieder einschlafen lassen, nur für dich. So. Läuft wieder zu voll. Muss man da mal wieder was zumachen. Machen wir das zu und das zu. Sieht nix. Schließen. Alle Fenster schließen. So, jetzt hammer noch e paar Sache zugemacht. Vielleicht geht's jetzt besser. Falsch, wir müssen was essen. So. Inventar. Die setzen wir auf die 4. Die auf die 3. Die auf die 1. Und das Fleisch geht nüber in Futterschuppen. Vergammelte Beeren. Die blöde Kuh hat meine vergammelten Beeren aufgesammelt. Oh Mann. Is mir wurscht, sollen se das vergammelte Zeig fressen, wenn se zu bleed san. Schlafen. So, wie geht's weiter? Wir müssen, ja, wir müssen den Bogen bauen, aber wir machen jetzt erst einmal Feldarbeiten. Feldarbeit. Kann ich dir was helfen? Achso, das war auf der 4 und Dünger is auch schon drin. Wunderbar. Gut, Leit, dass mir Zeit mitgebracht haben für das Spiel heut. Das is ja der Wahnsinn. Zum Glück hab ich beim klarner Feld angefangen, weil fürs große Feld haben wir definitiv nicht genug Dünger gekauft. Aber wir werden im Winter dann wieder einfach nur Steine und Stecker sammeln und wieder Messer machen ohne Ende, damit wir die wieder verkaufen können. Dann können wir fürs nächste Jahr wieder mehr Dünger kaufen. Da schaut das nach Feld aus. Ich glaub, ich spinn. Du Axel, wie schaut's denn aus? Meinst du, dass wir am Sonntag spielen könnten? Ein Rundholz, fünf Stock. Vielleicht kannst du mal warten, bis zu vorbei. Jetzt ruckelt's bei mir aber auch wie Sau grad. Das wollte ich nicht. Wollte ich nicht. So. Langsamer Feldarbeit, pfeifen, um dein Pferd zu rufen. Ich hab kein Pferd. So. Haben wir mal ein paar Zwiebeln angesät. Die können wir dann im Sommer ernten, glaub ich. Wir müssen noch jagen gehen. Das heißt, das kommt jetzt erst einmal Das war jetzt total dumm. Was brauchen wir für einen Bogen? Wo ist die Jagdhütten? Da oben ist die Jagdhütten. Was brauchen wir für einen Bogen? Hallo. Wieso tust denn du eigentlich nix? Das ist komisch. Die tut einfach nix. Hat einfach keine Lust net. So, Werkbank E, Bogen. Bogen hier. R, Schema gekauft. Dafür brauchen wir ein Rundholz und einen Leinenfaden. Gut, dann machen wir uns jetzt derweil trotzdem nochmal schnell Speerer. Während wir naufgehen zu der Tante, die womöglich einen Leinenfaden für uns hat. Acht Speerer sollten derweil reichen, glaub ich. Der liegt eh schon. Okay. Wir wissen nicht, wo es hingefallen ist. Ist halt irgendwo. Nein, war nicht der Plan. Wo ist der Ahorn hingefallen? Ach so, das war der. Okay. Wir müssen schon wieder was trinken. Dann müssen wir drei Hirschen jagen, einen Bogen bauen und einen Bär killen. So. Auf die 8 gelegt. Die 8 raus und dann hier rüberlaufen, weil da gibt's was zum Trinken. Und dann auf dem Weg nach oben zu dem Dorf, wo wir dann den Leinenfaden besorgen, werden wir wahrscheinlich einen En Schnaps, sag ich schon. En Hirsch erwischen. Da oben bauen wir uns einmal ein Haus hier irgendwann. Als Ferienhütten oder so. So. Ich hab dem grad en Speer direkt in Kopf eingeschmissen. Ja, stachel doch net meine Viecher auf, die da warten auf mich. Mistsack, du Verschissener. Ich hab kein Messer. Ich hab mein Messer abgegeben, ich hab's vergessen. Manchmal frag ich mich auch, was ich eigentlich für Depp bin. So. Du kommst glei dran, Hirschi. Sag's dir. Und du bist die Mistmötz, die mir en Spieß am Kopf hat, glaub ich. Na, bist du net, das war die da drüben. Du hast kein Speer dran. Hallo Sean. Wennst mir net auf den Sack gehst, darfst bleiben. Gehst mir auf den Sack, gehst. Wo ist jetzt mein Spieß hier? Da hinten. Da, hölzerner Speer. Drei hölzerne Speer. Aus dem Nichts e Wuldsau kemma. Tja. Schee, wie dem noch mei Speer im Hals steckt und er rennt trotzdem noch umeinander. Zombie-Hirschen. Es gibt Zombie-Hirschen in dem Mittelalterspiel. Na, behalt mein Speer, is mir auch wurscht. So. Where is the fucking Dorf? There is the fucking Dorf. Ich hab nix mehr zum Trinken, Kinders. Wenn mer jetzt aus der Wildnis raus san und uns do kane Schweindel mehr angreifen, dann dä ich erst einmal eischenken. Cheers zum Wohle. Nein, das ist nicht für dich. Nicht für dich. So, wenn ich mich recht entsinne, ist da eine drinnen. Die Mathilda, die uns vielleicht was verkaufen kann. Zeig mir deine Ware. Beutel, einfache Tasche, Beutel. Einfacher Rucksack, boah. Kapuze, kleine Tasche, Tunika, Flachs, Flachs, Leinenfaden. So, was brauchen wir jetzt nochmal für dieses blöde? Gottverflixt, ich weiß nimmer. Ein Rundholz, Leinenfaden. Ein Leinenfaden, ein Rundholz. Und dafür brauchen wir Stock, Stein und Federn. Auch gekauft. So, wie viel Geld haben wir jetzt noch? 50, wir haben nicht genug Geld. Renn doch nicht weg. Zeig mir deine Waren. Ich verkauf dir irgendwas. Ich verkauf dir Speere. Den verkauf ich dir nicht. Den verkauf ich dir, weil der geht eh gleich bald kaputt. Ich verkauf dir Fleisch. Jetzt haben wir genug, um den Leinenfaden zu kaufen. So, vier, danke. Ich bin manchmal ein Schorskopf, Schorskopf. Das kannst du nicht glauben, doch ich glaube mir. La di da da da. Wir werden auch irgendwann Palisaden bauen müssen, aber bis dahin sollte die Stadt einigermaßen stehen. So viel Sterne. Ich weiß, was später mal unser Haupthandelszeug wird. Also wenn jetzt mir nur Messer und so weiter verkauft haben, dann und so weit san, dann werden wir später mit Eisepfeile handeln. Da gibt's dann noch mal deutlich mehr Geld. Weil die pro Pfeil zahlen und mir machen irgendwie immer 50 oder so. Nein, Beeren brauchen wir noch keine. Ich weiß auch gar nicht mehr, ob wir noch in die richtige Richtung laufen. Ja, schaut gut aus. Den Bären werden wir jetzt direkt dann schon mit Pfeil und Bogen killen, wenn es funktioniert. muss doch, da ist die Jagdhütte. Ich weiß auch nicht mehr, wie viel Federn ich brauche. Aber das kannt mer jetzt dann glei alles da oben her da. Weil mir haben da noch ein bissel was vorbereitet. Ja, Schorni, das funktioniert so nicht. Hör auf. Lass halt einfach bleiben. Genau. Wir müssen auch noch mit der Tante Trude dann. Schnacken hier. Tante Trude, wo bist du? Hallo, Baby. Ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Hat dir schon einer gesagt, wie schöne Augen du hast? Das probieren wir jetzt trotzdem noch mal. Ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Keine Ahnung, das? Naja, möchte dir etwas sagen, war aber klar. Drei, eins, drei, eins, drei, haben wir nicht. Hier, leg dich hin und schlaf, Baby. Irgendwann kehrst mal. Dann gängen mir jetzt erscht einmal nauf und den Bogen bauen. Und dann gehen wir direkt in der Nacht einen Bären jagen. Dumm vielleicht, aber vielleicht auch nicht. So. Jetzt einen Bogen gebaut und was fehlt uns da? Uns fehlen drei Steine und uns fehlen noch zig Federn. Was so viel heißt wie Management, hier, Jagdhütte, da, rüber. Und mir deren deutlich weniger davon. Was fehlt da? Keine Beeren, aber mehr Federn. Ach so, scheiße. Und du darfst 100 Prozent von dem Scheiß sammeln dabei. So. Wir brauchen wieder Messer. Dann machen wir jetzt derweil wieder ein paar Messer. Und packen die hier in die Truhe. Mich wundert's ja, dass sie keine Speere und keinen Bogen braucht zum Jagen, sondern nur ein Messer. Kinders, wie spät ist eigentlich? Da vergeht mir, das ist auch wieder so ein Spiel, wo Zeit vergeht, so dass du das überhaupt nicht merkst. Uns haben Federn und Steine gefehlt, gell? Dann gängen mir jetzt mal nunter und schauen, wie viel Steine und Messer mir noch im Lager haben. Weil das braucht ja außer mir keiner. Also noch. Na toll. Jetzt weiß ich's wieder nimmer. 10 Stein, 50 Federn. Und wir haben 37 Federn, zwei Stein. Weil wir grad Messer gemacht haben. Christi Basti Bo, schee, dass du da bist. Ich hoffe, bei dir ist alles fit. Wie geht es dir? Jetzt hab ich di wahrscheinlich zu spät gegrüßt. Zefix. Ärgert mich schon wieder. Wir müssen tagsüber sammeln. Ich kann nachts einfach nichts sehen. So. Außerdem müssen wir essen. Ja, mein, also, ich bin gleich da, ja. Ich brauch die bloß zum Einstecken. Bin gleich da. Bin gleich wieder da. Autsch. Da bin ich wieder. So, so, so. Kriegt ma eigentlich was zurück, wenn ma Häuser abreißt? Is aa e gute Frog, glaab ich. So, du hast wieder Messer, du kannst also wieder was tun. Mir deren Steine, Stecker und Federn sammeln. Sin jetzt keine Federn runnergefallen, oder was? Es fallen immer Federn runter, nur da jetzt net. Ich hab so das Gefühl, die fallen wirklich nur jedes zweite Mal. reicht noch nicht. Es ist wirklich immer nur eine Feder. So, mal schnell was trinke gehen. Hui. Wann seid's mir gewachsen? Egal, hauen wir um. Und noch. Einmal nur Federn. Es sin noch grad zweimal Federn runnergefallen. Stein 4. Wir brauchen noch mehr Stein, damit wir die 50 Pfeile machen können. Also im Winter tut sich der Stein leichter sammeln, hab ich das Gefühl. Pilze, überall Pilze. Vul Pilze und wenig Sterne. Mir fetzen jetzt nüber zum Bach und hoffen, dass neben em Bach Sterne flackern. Wie da zum Beispiel einer. Und hier noch einer und da noch einer. Deutlich too big. Also zumindest san große Sterne da. Wenn große Sterne da san, kannten eigentlich aa kleine Sterne da sein, oder? So. Wir bauen jetzt unsere Pfeile, was Sinn macht. Madame geht schon wieder hoam. Die hat schon wieder kein Bock mehr. Oder sie tut ihre Arbeit, das kann aa sein. 0 von 1 Pfeil. So, mir haben jetzt 50 Steinpfeil gekriegt, genau. Das weg und dann können mir San die schon ausgerüstet? Automatisch? Na. Ausrüsten. So. Den wieder auf die 2. Wir haben den Eimer immer noch. Wir schleppen immer noch den Eimer mit rum. So. 8 is jetzt der Bogen und dann gängen mir jetzt da nauf. Weil da hinten muss irgendwo der Bär sein. Dann schaffen mir das noch, den Bären aa zum killen im Frühjahr. Das find ich eigentlich gar net verkehrt. Wenn ich den jetzt wieder find, das is natürlich die große Voraussetzung, dass mir den finden. Vielleicht bin ich gar net so verkehrt gelaufen. Ich kann es euch nicht mehr sagen, ob ich hier richtig bin. Aber ich glaub schon. Oh, das schaut gut aus. Das schaut gut aus. Hier vorn auf dem Feidl werden mir später a Haus hiebauen und a Warenlager irgendwo in dem Eck. Also so ein, weil wir da oben nämlich dann eine Steinmine haben werden. Das is nämlich gar net verkehrt, so e Steinmine. So. Ich glaub, jetzt kommt dann glei der Bär. Der is nämlich bei der Mine. Der ist auch immer bei dieser Mine. Das heißt, immer wenn wir einen Bären brauchen, dann können wir das über die Mine machen. Da ist er. Da hinten ist der Bär. Hallo Bärli. Und er is alloa, hoff ich. Net, dass se zu zweit san. Ja. Ja, Bär auch gekillt. Gewinne Dynastiepunkte. Baue mindestens Gebäude 10. Der hat mir jetzt voll ganz schön, der is voll flott unterwegs, der blöde Bär. So. Den Bären auch gekillt. Aufgabe erfüllt. Na toll. Boah, hey, wenn wir das jetzt glei treffen, wär so cool. Boah, das is cool. Also wir haben jetzt deutlich mehr Reichweite. Deutlich mehr Reichweite. Zieht sie noch erst einmal hier aus dem Ding. Und wieder eine in den Arsch. Siehst du das? Hey, wie zielgenau ich aber auch in den Arsch immer eine schieß. Schmeiß, schieß, wie auch immer. Merci für drei Zuschauer, die lange durchhalten, und drei Likes. So, mir gängen jetzt trotzdem retour zu unserm Dorf, was mir gebaut haben. Dann bauen mir als nächstes nämlich die Werkzeughütten oder wie das Ding heißt. Werkstatt. Und im Anschluss dazu muss man schauen. Da weiß ich noch nicht, was dann das 10. Gebäude sein wird, was wir jetzt bauen müssen. Außerdem müssen wir noch ein paar Quests erfüllen, damit die Reputation steigt. Wir haben sie ja eh schon fast auf 1000 gebracht gehabt, bevor die Quest gekommen ist. Auch eine nette Frage: Wenn mir über 1000 gewesen waren, waren es dann jetzt mehr als 1000? Laufen wir in die richtige Richtung? Noch viel wichtigere Frage. Und die allerwichtigste Frage: Warum heiratet mich die Alte noch nicht? Da san mir! Ach du Scheiße. Da san mir. Aber ich hab, glaub ich, zufälligerweise seinen Eimer dabei. Was wiederum heißt, Mir kennen em sein Eimer zruckgeben. Schweindel kannten übrigens a Dünger mache, glaab ich. Sobisepp. Sobisepp, wo bist du? Ich hab deinen komischen Eimer. Also es ist wirklich dein Eimer. Ich bring ihn dir bloß zurück. Da ist er drin. Sobisepp. Kein Problem, da hast du deinen Eimer wieder. Dann haben wir die 1000 Dinger aber noch nicht voll. Aber mir kannten uns da jetzt noch e Quest suche. Glaab ich. Es gibt bloß grad keine. Hallo Konrad, was kannst du denn ganz toll? So, E. Hast du einen Moment Zeit? Was für ein Tag. Zwei, was für ein Tag. Zwei. Das war's schon wieder. Okay, drei. Was san mir weit zu den Bären geloffe, das is ja der Wahnsinn. Hat sie da hinten Quests für mich? Schauen wir mal, dann sehen wir's schon. Weil mir is grad aufgefallen, dass jetzt dann eh gleich die Jahreszeit endet. Das heißt, mir müssen a gar nix mehr heimlaufen, weil mir werden eh gleich zurückbeamt. Und wenn mir dann Ja, doch, find ich vielleicht gar nicht so verkehrt. Ich weiß, dass man da Hühner kaufen kann. Hühner, Gänse und Kühe gibt's im Dorf, wo wir angefangen haben, wo wir das erste Mal aufgetaucht sind. Falibor, was hat der Falibor? Hat der irgendwelche tollen Sachen, die wir gebrauchen können? Hallo Falibor? Zeig mir deine Ware. Ah ja, Speer, Knüppel, Steinmesser, Eimer, hölzerne Schaufel. Hölzerner Hammer, Steinaxt, Steinhacke, hölzerne Schale, hölzerner Teller. Das war's. Das war es. Gut, danke. Mehr wollt ich gar nicht wissen. Ich wollt bloß wissen, was ich bei dir so kaufen kann. Baldwina. Oh, da sind viel Leit für uns. Aber keiner, der e Quest hat. Oh, dich möchte ich bei mir im Dorf haben. Hast du einen Moment Zeit? Schönes Wetter? Nein. Hat dir nicht gefallen, dass ich das gesagt habe. Ist auch wurscht, weil, wie auch immer. Tomir, mit Tomir wollen wir sprechen. Zwei, hast du einen Moment Zeit? Ich bin glücklich. Und was für ein Tag? Das hat dir nicht gefallen. Okay. Ja, Wahnsinn. Aha. Können zwei Frauen in einem Haus wohnen? Nächste Frage, die ich nicht beantworten kann. Da ist Hühner kaufen. Der Gockel kost 1000, Küken weiblich 500, Küken weiblich, Küken Männchen 500. Kannt ma aa mache, dass ma es erst kloa lassen und dann groß zerren. Is, glaab ich, aa gschickter, wenn ma uns net glei die großen Dinger kaafen. Mir kannten aa die großen kaafen und die kloane verkaafen. Ah, ich weiß net. Das kannt ma, das is vielleicht gar keine blöde Idee. Mir sparen uns auf zwo Schweindel hin, a Manderl und a Weiberl. Und dann dän ma. Ja, is a Idee. So, gibt's da irgendwo Quests, wo ich grad hinfetz? Es gibt halt nirgends Quests gerade. Nee, es gibt wirklich nirgends Quests. Gar nirgends. Ja, so ne Scheiße. Es gibt nirgends Quests. E bissel hammer no, das heißt, mir essen jetzt nur mal e Kleinigkeit. Nee, dän ma, doch, dän ma, das essen ma. Mann. Nee, nicht Fackel. Hier. Dekoration. Lagerfeuer. Higschnäuzt. Entzünden. So. Koche ma nochmal. So. Mir, da is schon einer. Gehen jetzt unten am Ufer entlang. Blödes Rindvieh. So viele Rehlein, bleib einfach da, es ist gut, ich lauf einfach weiter, als wärst du nicht da. Und dann dän ma no e bissel Holz, Sterner sammeln. Tada, Bäuerchen gemacht. Ins Mikrofon rülpsen is übrigens asozial. Das haben wir schon länger nicht mehr gesagt, weil wir uns immer so zusammengerissen haben. Ich frag mich, ob ich irgendwann e Ding bauen kann, e Brücken. Hallo Mieze, du bist wieder mal da. Nein, Beeren wollen wir nicht. Was ist los? Ja, was ist denn los? Uha. Haben wir schon wieder für neun Messer schon hier. Die ersten neine für den nächsten Verkauf sind dann auch schon wieder drin. Und jetzt machen wir dann eh Schluss, damit's noch was zum Essen gibt bei mir. Habe nämlich Hunger. So wie er übrigens auch. Aber wenn's uns jetzt dann bindt, wir hören jetzt dann auf. Der zweite Sommer wird dann das nächste Mal gespielt. Ich weiß noch nicht wann. Vielleicht ruckelt's dann auch nicht so. Vielleicht ist dann der Schmarrn aus dem ersten Mal nicht so weit. Ich hab nicht das Gefühl gehabt, dass beim ersten Mal so geruckelt hat. So, und wenn wir schon dabei sind, machen wir noch das. Genau. Können wir noch irgendwas nausneien? Wenn's herrlich raucht, will ich nicht, dass du da bist. Ich hab keine Ahnung mehr, wo ich bin inzwischen. Also, können wir noch Schilf sammeln, wenn wir grad drin stehen. Was total gut ist, dass die Lager sich miteinander verbinden. Das heißt, ich baue ein zweites Lager, dann können wir anstatt 500 1000 einlagern, können aber auf komplett alle 1000 Kilo, Tonnen oder was auch immer, was das dann ist, von überall zugreifen, von jedem Lagerhaus. Jetzt beam uns doch endlich jetzt nach Hause. Es wird Zeit, dass der Frühling endet. Dann können wir nämlich auch die Zwiebeln ernten. Und aus Zwiebeln und Fleisch können wir Zwiebelfleisch machen oder Fleisch mit Zwiebeln. Was auch wieder einen Haufen Geld einbringt. Ja, jetzt waren wir schon so hungrig, dass wir gerne zu Hause wären, bitte. Beam uns. Eins, zwei, nee, auch eins. Gut, das ist doch zufällig. Und wir müssen wieder mehr Werkzeug machen. Jetzt da endlich. Und schon sind wir wieder satt. So. Oh Gott. Ein Adliger war auf der Durchreise durch dein Dorf. Er hat vor deinen Augen seine Geldbörse verloren. Was wirst du tun? Gib es deinem Volk, Stimmung plus 10. Verwende es für dich selbst. 100 Münzen, Stimmung minus 15. Oh, zwei. Das Einzige, wo nix Negatives war. So. Ich weiß immer noch nicht, wo ich die her hab. Is wurscht, mir kennen schon nix mehr dran. Is wurscht, mir hören jetzt eh auf. Spiel speichern. Da haben wir aufgehört, da speichern wir drüber. Wir speichern immer schön auf die 5. Überschreiben. Ja. Retour. Spiel verlassen. Und dann können wir da nochmal her. Es war mir eine Freude. Ich hab wieder mein Spaß gehabt. Ihr könnt's mir wieder in die Kommentare ballern, wie ihr das Spiel find's. Ich find's immer noch gut. Ich hab da mein Spaß dran. Bin gespannt, was da noch alles auf uns zukommt. Ja. Schön, dass ihr da wart. Schön, dass ihr Zeit mit mir verbracht habt. Ich wünsch euch noch einen schönen Abend. Bleibt gesund, genießt euer Leben, denn ihr habt's bloß eins. Pfiat euch.